18.400 Euro Roulette Gewinn mit Roulette-Cracker aus der Badewanne heraus. Senken Sie Sie. Was war das heute für ein Tag? Schauen Sie sich das Video an. Ich habe heute in einem realen Internet-Casino, wo ein realer Kessel läuft, 18.400 Euro innerhalb von 2 Stunden gewonnen. Und sehen Sie sich an, aus der Badewanne heraus, beim Baden, über das Internet. Wenn Sie sehen, und Sie sehen es im Video, ich habe 2 Fernsehgeräte im Badezimmer, in dem einen Fernsehgerät habe ich die Tagesschau und einen Kriminalfilm gesehen, während der andere Bildschirm auf ein Live-Internet-Casino geschaltet war. Mit dem Handy habe ich mich unter anderem in das Casino eingeloggt. Um die Verbindung zu bekommen, bin ich dann übers Internet gegangen und mit unserem Roulette-Cracker habe ich die jeweiligen Sätze berechnen lassen. Ich brauchte überhaupt nichts zu tun. Alles hat das Programm für mich gemacht. Ich musste nur über das Handy schnell jeweils die 5 Satzstücke setzen. Schauen Sie sich auf dem Videofilm es an, wie es funktioniert hat. Ich habe 2 Stunden in einem Internet-Casino gespielt, in der Badewanne gesessen, die Tagesschau und einen Kriminalfilm gesehen, und 18.400 Euro gewonnen. Ich hoffe natürlich, dass die das Geld es auch auszahlen. Es ist ja ganz einfach, mit unserem Roulette-Cracker zu spielen, da dieses Programm, welches auch als Handy abgibt, alles von alleine macht, die Bildpunkte einscannt und gleich einen Satz ausgibt. Ich weise darauf hin, das Programm für den Computer und auch das App für das Handy können Sie kostenlos downloaden unter www.gambling-television.com/rouletlecracker.htm. Es ist wirklich eine hochinteressante Sache, man sitzt in der Badewanne, gemütlich schaut man Fernsehen, und ganz nebenbei lässt man das Programm im Internet laufen, und gewinnt enorme Summen. Es spielt ja überhaupt keine Rolle, denn man das mit dem Handy abmacht, ob man jetzt in der Badewanne sitzt, ob man jetzt in der Sauna sitzen, oder beim Bergwandern ist. Aus jeder Situation dieser Welt kann man ja mit einem Handy ins Internet kommen und in einem Casino spielen. Ich sage Ihnen, vor 10 oder 20 Jahren wäre so etwas noch undenkbar gewesen, aber die Welt wird sich dramatisch verändern. Ich warte darauf, dass diese seriösen deutschen Casinos, wie beispielsweise das Casino Wiesbaden oder das Casino Hamburg, es früher schon einmal gemacht haben, live ins Internet gehen, und da kann man sicher sein, dass die Gewinne auch ausbezahlt werden. Ich sage Ihnen auch, benutzen Sie die neue Technik des 21. Jahrhunderts. Ich sagte es schon, die Welt und auch die Roulette-Welt wird sich dramatisch verändern, und spielen Sie mit unserem Handy ab oder mit dem Computerprogramm in Internet-Casinos, und Sie können sehr schnell Millionär werden. Das Programm, das Handy ab und auch das Computerprogramm hat inzwischen eine Trefferquote von fast 100%. Schauen Sie sich das Video an, und Sie werden sehen, dass dieses Handy ab bzw. dieses Computerprogramm ein absoluter Gewinnsbringer ist, und alles gibt es kostenlos. €18.400 Roulette Gewinn mit Roulette-Cracker aus der Badewanne heraus. Senken Sie. Was war das heute für ein Tag? Schauen Sie sich das Video an. Ich habe heute in einem realen Internet-Casino, wo ein realer Kessel läuft, 18.400 Euro innerhalb von 2 Stunden gewonnen. Und sehen Sie sich an, aus der Badewanne heraus, beim Baden, über das Internet. Wenn Sie sehen, und Sie sehen es im Video, ich habe 2 Fernsehgeräte im Badezimmer, in dem einen Fernsehgerät habe ich die Tagesschau und einen Kriminalfilm gesehen, während der andere Bildschirm auf ein Live-Internet-Casino geschaltet war. Mit dem Handy habe ich mich unter anderem in das Casino eingeloggt. Um die Verbindung zu bekommen, bin ich dann übers Internet gegangen und mit unserem Roulette-Cracker habe ich die jeweiligen Sätze berechnen lassen. Ich brauchte überhaupt nichts zu tun. Alles hat das Programm für mich gemacht. Ich musste nur über das Handy schnell jeweils die 5 Satzstücke setzen. Schauen Sie sich auf dem Videofilm es an, wie es funktioniert hat. Ich habe 2 Stunden in einem Internet-Casino gespielt, in der Badewanne gesessen,
die Tagesschau und einen Kriminalfilm gesehen und 18.400 € gewonnen. Ich hoffe natürlich, dass die das Geld es auch auszahlen. Es ist ja ganz einfach, mit unserem Roulette-Cracker zu spielen, da dieses Programm, welches auch als Handy abgibt, alles von alleine macht, die Bildpunkte einscannt und gleich einen Satz ausgibt. Ich weise darauf hin, das Programm für den Computer und auch das App für das Handy können Sie kostenlos downloaden unter www.gambling-television.com/roulettekräke.htm. Es ist wirklich eine hochinteressante Sache, man sitzt in der Badewanne, gemütlich schaut man Fernsehen, und ganz nebenbei lässt man das Programm im Internet laufen, und gewinnt enorme Summen. Es spielt ja überhaupt keine Rolle, wenn man das mit dem Handy abmacht, ob man jetzt in der Badewanne sitzt, ob man jetzt in der Sauna sitzen oder beim Bergwandern ist. Aus jeder Situation dieser Welt kann man ja mit einem Handy ins Internet kommen und in einem Casino spielen. Ich sage Ihnen, vor 10 oder 20 Jahren wäre so etwas noch undenkbar gewesen, aber die Welt wird sich dramatisch verändern. Ich warte darauf, dass diese seriösen deutschen Casinos, wie beispielsweise das Casino Wiesbaden oder das Casino Hamburg, es früher schon einmal gemacht haben, live ins Internet gehen, und da kann man sicher sein, dass die Gewinne auch ausbezahlt werden. Ich sage Ihnen auch, benutzen Sie die neue Technik des 21. Jahrhunderts. Ich sagte es schon, die Welt und auch die Roulette-Welt wird sich dramatisch verändern, und spielen Sie mit unserem Handy ab oder mit dem Computerprogramm in Internet-Casinos, und Sie können sehr schnell Millionär werden. Das Programm, das Handy-App und auch das Computerprogramm hat inzwischen eine Trefferquote von fast 100%. Schauen Sie sich das Video an, und Sie werden sehen, dass dieses Handy-App bzw. dieses Computerprogramm ein absoluter Gewinnsbringer ist, und alles gibt es kostenlos. €18.400 Roulette-Gewinn mit Roulette-Cracker aus der Badewanne heraus. Senken Sie. Was war das heute für ein Tag? Schauen Sie sich das Video an. Ich habe heute in einem realen Internet-Casino, wo ein realer Kessel läuft, €18.400 innerhalb von 2 Stunden gewonnen. Und sehen Sie sich an, aus der Badewanne heraus, beim Baden, über das Internet. Wenn Sie sehen, und Sie sehen es im Video, ich habe 2 Fernsehgeräte im Badezimmer, in dem einen Fernsehgerät habe ich die Tagesschau und einen Kriminalfilm gesehen, während der andere Bildschirm auf ein Live-Internet-Casino geschaltet war. Mit dem Handy habe ich mich unter anderem in das Casino eingeloggt. Um die Verbindung zu bekommen, bin ich dann übers Internet gegangen und mit unserem Roulette-Cracker habe ich die jeweiligen Sätze berechnen lassen. Ich brauchte überhaupt nichts zu tun. Alles hat das Programm für mich gemacht. Ich musste nur über das Handy schnell jeweils die 5 Satzstücke setzen. Schauen Sie sich auf dem Videofilm es an, wie es funktioniert hat. Ich habe 2 Stunden in einem Internet-Casino gespielt, in der Badewanne gesessen, die Tagesschau und einen Kriminalfilm gesehen, und €18.400 gewonnen. Ich hoffe natürlich, dass die das Geld es auch auszahlen. Es ist ja ganz einfach, mit unserem Roulette-Cracker zu spielen, da dieses Programm, welches auch als Handy abgibt, alles von alleine macht, die Bildpunkte einscannt und gleich einen Satz ausgibt. Ich weise darauf hin, das Programm für den Computer und auch das App für das Handy können Sie kostenlos downloaden unter www.gambling-television.com/roulettekräke.htm. Es ist wirklich eine hochinteressante Sache, man sitzt in der Badewanne, gemütlich schaut man Fernsehen, und ganz nebenbei lässt man das Programm im Internet laufen, und gewinnt enorme Summen. Es spielt ja überhaupt keine Rolle, wenn man das mit dem Handy abmacht, ob man jetzt in der Badewanne sitzt, ob man jetzt in der Sauna sitzen oder beim Bergwandern ist. Aus jeder Situation dieser Welt kann man ja mit einem Handy ins Internet kommen und in einem Casino spielen. Ich sage Ihnen,
Vor 10 oder 20 Jahren wäre so etwas noch undenkbar gewesen, aber die Welt wird sich dramatisch verändern. Ich warte darauf, dass diese seriösen deutschen Casinos, wie beispielsweise das Casino Wiesbaden oder das Casino Hamburg, es früher schon einmal gemacht haben, live ins Internet gehen, und da kann man sicher sein, dass die Gewinne auch ausbezahlt werden. Ich sage Ihnen auch, benutzen Sie die neue Technik des 21. Jahrhunderts. Ich sagte es schon, die Welt und auch die Roulette-Welt wird sich dramatisch verändern, und spielen Sie mit unserem Handy ab oder mit dem Computerprogramm in Internet-Casinos, und Sie können sehr schnell Millionär werden. Das Programm, das Handy ab und auch das Computerprogramm hat inzwischen eine Trefferquote von fast 100%. Schauen Sie sich das Video an, und Sie werden sehen, dass dieses Handy ab bzw. dieses Computerprogramm ein absoluter Gewinnbringer ist, und alles gibt es kostenlos.